Ja, und weiter geht's. Zum Cauldron Lake. Do war en Tramper. Ja, wie schaut denn do aus? Oh. Wer is das do? Do leucht was. Deckung. Wahnsinniger. Ja, pass auf. Do drin könnt ma irgendwas finden, oder? Eventuell. Vielleicht net. Oh, schön. Eine Saite und eine Fackel. Ich mein, immer noch besser als gar nix, oder? Ja, und der do draußen geht mir auf die Nerven. Scheiß drauf. Nehmen wir den do. Wo fahren wir do hin? Und fort bin ich. Das könnt mich gern haben. Mit denen beschäftig ich mich gar net. Oh, die Erde bebt. Da kommt der Schulbus geflogen. Ganz fröhlich. Oh. Scheiße. Alles aussteigen. Und da krieg ich jetzt eine Pumpgun. Aktuell hab ich die Flinte, ha? Ja, wird schon langen. Scheiße, Ölflecken. Eine Gasflasche, ja, das hat nix Gutes. Das heißt, es gibt Trouble. Geh doch. Au, wieder von hinten. Klappt das? Ja, gut. Das hat leider net so hingehaut wie gedacht. Ich wollt auf die Fassel schießen. Ja. War's das schon? Ja gut. Wobei. Munition. Wer? Geh doch. So, mir hört das auf. Ja, da sind sie geflogen, die Herrschaften. So, mit du. Falscher Metzger. Ja, drei auf einen Streich. Ist das eine Fackel? Nein. Feind von hinten. Ja, da is er geflogen. Scheiße. Ja, mir sin grad dort den Tunnel durchgekommen. Das dürfte eigentlich gar nicht so schwer sein. Das sind grad immer diese Plagegeister. Moderne Kettenrüstungen sind leicht. So, wo kommt der her? Ja, bin ich blöd, ha? Reicht's mir. Ja, gut. Jetzt hat mich wieder erschlagen. Wie gesagt, wenn die im Rudel kommen, dann is es ein Problem. Dann hab ich keine Chance mehr. Ab damit. Da schau her. Eine großzügige Spende. Ja, klappt ja schon, wo der da herkommt. Ja, der hat, weiß ich. Der hat noch nicht mehr runter. Jetzt hau ich ab. Mir reicht's. Nimm das mit. Moni, ich lauf durch. Mir wurscht. Gott sei Dank. Jetzt mag ich nix mehr. Oh. Pass auf, Munition wollt er nimmer, oder? Da könnt ich mich durchlohnen. Bevor der nächste Jäger kommt. Ja, Freunde, weiter geht's. Der Cauldron Lake erwartet mich. Der möchte erlöst werden. Da eine. Was ist das? Ein Schrottplatz. Und bei dem Schrottplatz gibt's Goodies, kann das sein? Da ist nix. Aber irgendwo da hinten. Weg der Thomas. Ja, ich hab ihn schon gehört. Komm, du Schwein. Ihr Schweine. Sind ja zwei. Ja, macht umfallen. Bitte. Immer die Plagerei. Was haben wir denn da? Gasflaschen. Ja, das heißt Feinde. Hey, triff die gart, Loschnik. Hey, fix. Ja, do schlung. Jetzt hab ich des Hackl aufs Hirn gekriegt. Oh, die kommen von do hinten einer. So, davon. Ein Jagdgewehr, des mag ich gar net. Ich hab eine Pumpgun. Pass auf, was hammer do? Ein Schalter. Ah, so wie do draußen. Wer is do? Der Vorarbeiter. Du, wart einmal. Jetzt hammer do noch zwei Blendgranaten. Und eine Leuchtkugelpistole. Ja gut, fahre mer weiter. Vorsicht! Der Sprung ins Verderben. Oh, geh doch. Aufpassen. Was hammer do Schöns? Ein Schalter. Ich musste den Container aus dem Weg räumen. Der Aufzug musste doch in Gang zu bringen sein. Ach, do oben schun. Was is des? Ein Kran? Oder so? Was hammer do hinten? Nix versteckt? Oh Gott, ich seh nix mehr. Brauch meine Sonnenbrille. Ja, das könnte bedeuten, dass es einen Bosskampf gibt. Bei der Menge von Munition. Ja, des Ding läuft, gell? Wo is eine Seite? Die wo sei? Oh. Ihr Schweine! Oh Gott! Nee, schon wieder. Oder geh weg. Ja, und des dauert. Du, geh, reiß dich zusammen. Mein schöner Wagen. Pass auf, ich flüchte. Er is kaputt. Scheiß drauf. Und renne. Denn do gibt's en neie Wagen. weiß ja net, is noch weit zum Cauldron Lake? Man müsst doch bald emol do sei, oder? Ja, was hammer dann do? Als ich Barry im hellen Raum von meinem Plan erzählte, hatte ich so getan, als wüsste ich, was ich da tat. Das stimmte nicht. Mein Werkzeug war die wabernde Logik eines Traums. Ich musste mir den Weg zum See durch die Schrecken der Nacht erkämpfen. Ich musste einen alten, ramponierten Lichtschalter aus Kindheitstagen anknipsen. Ich musste ein glückliches Ende für eine Horrorstory finden. Ich musste meine Frau aus ihrem dunklen Gefängnis befreien. Also kurz gesagt, der Alan hat keinen Plan. Was möcht er drücken? Ja, dann drück einmal. Ja, klang schon. Nicht, dass es überanstrengt. Und das schaut aus wie eine Geisterstadt, hä?